Noch gar nicht so lange her, da haben die meisten Analysten die USA eher auf Verkaufen gestellt. Und dann mit dem Ausbruch des Iran-Konfliktes hat es die Stimmung eingetrübt. Die Inflationsraten sind nach oben geschossen, der Ölpreis stieg an und die Renditen stiegen deutlich an. Doch jetzt sehen wir nach dem Einbruch der Chip-Aktien auf einmal wieder Allzeithochs in den USA. Deshalb sprechen wir heute über den amerikanischen Aktienmarkt. Mehr dazu gleich. Heute sprechen wir über den amerikanischen Aktienmarkt und dazu habe ich meinen Experten wieder eingeladen, Thomas Mayer zu Drewer von Amundi. Schön, dass du wieder bei uns bist. Hallo Thomas, danke für die Einladung. Ja, wir sehen einen stabilen amerikanischen Aktienmarkt, obwohl die Analysten eigentlich negativ waren. Gib uns mal eine Einschätzung, wo stehen wir denn aktuell? Ja, in der Tat, wir sehen sogar einen sehr robusten US-Aktienmarkt, gerade auch in den letzten Tagen. Ein Rekord nach dem anderen ist gefallen und wir haben dazu eine entsprechende Grafik ja mitgebracht, um das auch ein bisschen darzustellen. Einmal über 5 Jahre, damit man auch so die langfristigen Entwicklungen der Aktien sieht. Was wir hier aufgenommen haben, ist der MSCI USA, MSCI für Morgan Stanley Capital International. Das ist die orangefarbene Linie. Dann haben wir den MSCI World, weil der ja einen sehr hohen Anteil an US-Aktien hat. Aber wir haben auch den MSCI USA etwas aufgeteilt, nämlich einmal auf die Megacaps und zum anderen auf die Ex-Megacaps, also den MSCI USA ohne Megacaps und natürlich, was nicht fehlen darf, du hattest es eben auch anmoderiert, der Tech-Bereich, der eine große Rolle spielt, also dort als Repräsentant der Nasdaq. Und wenn man das über langfristig, nämlich über 5 Jahre sieht, sieht man die schöne Entwicklung, die gerade auch der MSCI USA natürlich gemacht hat, entsprechend dann auch natürlich der Nasdaq. Und wenn wir auf dieses Jahr gucken, sehen wir natürlich, und das ist wesentlich der starke Einbruch, den wir zunächst hatten. Du hattest es eben erwähnt, als der Iran-USA-Konflikt ausbrach. Aber seitdem haben sich halt viele Dinge erholt, haben sich die Technologieaktien teilweise wiederholt, gerade auch in den letzten Tagen. Und es stellt sich natürlich die Frage für viele Anlegerinnen und Anleger, sollte ich am US-Markt festhalten? Sollte ich vor allem auch in Zukunft, wenn ich langfristig orientiert bin, am US-Markt festhalten? Oder wie sieht die Lage eigentlich aus? Und da gibt es doch das eine oder andere zu beachten. Und dann hat die US-Notenbank die Zinsen nicht angehoben Ende Juli. Trotzdem steigen die Renditen. Was bedeutet das? Ja, wir hatten ja oder haben einen Sonderfall dort. Alle haben auf den Herrn Warsh geguckt, der das ja jetzt erstmals zu verantworten hatte als der Nachfolger von Jerome Powell. Sicherlich die amerikanische Zentralbank, die amerikanische Fed ist eingezwängt auf der einen Seite durch die Inflation, die insbesondere natürlich aus den Energiepreisen stammt. Das sind die Auswirkungen natürlich des Iran-USA-Konflikts, aber auf der anderen Seite dann eben auch der Arbeitsmarkt, der ja auch immer für die Fed wesentlich ist. Das eine, steigende Ölpreise, führt entsprechend zum Anstieg der Inflation. Auf der anderen Seite eine mögliche Abschwächung des Arbeitsmarktes macht es eben auch sehr schwer für die Fed, dort den nächsten Schritt zu gehen. Nach oben oder unten muss man ja sagen, gerade auch das, was sich in den letzten Tagen getan hat, ist das etwas unklar und verändern auch die Analysten doch immer wieder die entsprechenden Meinungen. Insgesamt, und jetzt komme ich darauf, gerade der Langfristzins für die 30-Jährigen war über 5% gestiegen, ist inzwischen wieder ein bisschen zurückgekommen. Da spielt allerdings auch die hohe Verschuldung weltweit, nicht nur in den USA, eine Rolle. Wir haben den Anstieg der langfristigen Zinsen nicht nur in den USA gesehen, sondern auch in anderen Ländern. Allgemein gehen unsere Analysten von dem Amundi Investment Institute, sind unsere Analysten bei Amundi, davon aus, dass es zu einer Versteilerung der Zinsstrukturkurve vor allem auch am langen Ende kommt. Und wir sagen immer so schön, der Markt hat immer recht. Wir sehen Mittelzuflüsse in den amerikanischen Indizes beziehungsweise Allzeithochs. Also wie seht ihr die Mittelzuflüsse? Ja. Sind die stetig? Ja, die sind stetig. Aber was ein bisschen überraschend ist, und das sehen wir hier auf diesem Bild, und das ist vor allem die rote Fläche, in den letzten Monaten hat sehr stark zugenommen Zuflüsse
in US-Aktienfonds, aber insbesondere die ein spezielles Thema bedienen, nämlich das Thema breite Large Caps. Also nicht mehr nur eingeschränkt auf die Tech-Werte. Und man kann das hier so ein bisschen verfolgen seit Dezember 25. Das hat ein bisschen geschwankt, aber in der letzten Zeit 85% rund der Zuflüsse gehen halt in diesen eher breiteren Megacap, breiteren Large-Cap-Bereich. Und warum geht der Markt breiter? Wir sehen ja eine Erholung bei den Mag 7. Die Chip-Aktien sind stärker unter Druck gewesen und du sagst, die Breite nimmt zu. Warum nimmt die Breite zu? Ja, insgesamt ist es natürlich so, es gibt einen gewissen Zweifel daran, ob die extrem hohen Investitionen, die wir in diesem Jahr sehen im KI-Bereich, so etwa 700 Milliarden US-Dollar, ob die tatsächlich dann die Rendite erbringen, die du brauchst, um das zu rechtfertigen. Und wenn man sich jetzt anguckt, und das sehen wir auf dieser Grafik, wie wird denn eigentlich die Entwicklung der Unternehmensgewinne, und das ist ja das Entscheidende, ja, oder Earnings per Shares ist so etwas, was nun wirklich entscheidend ist, und diese Nettogewinne, da sind die Analysten quer durch die Bank, Marktkonsens von überzeugt, dass eben die Gewinne, die Nettogewinne der Unternehmen zunehmen werden, aber eben auch breit. Und das sieht man hier so schön. Hier gibt es eine Unterteilung einmal in der Breite am Beispiel des S&P 500, aber eben auch Ex-Tech-Werte. Und da sieht man auch, dass auch dort die Unternehmensgewinne stark steigen werden. Und wenn diese Unternehmensgewinne, so wie sie jetzt prognostiziert sind, wie wir sie auch dieses Jahr schon gesehen haben, weitergehen, dann rechtfertigt das natürlich auch die Bewertungsniveaus. Und das ist ja das Entscheidende, das ist die entscheidende Frage. Oder es gibt einige Fragen, die es immer wieder zu klären gibt. Das ist zum einen das Klumpenrisiko, eben was wir bisher hatten. Das hat die Grafik zuvor gezeigt. Es gibt eine Bewegung ein bisschen weg von den Tech-Werten hin zu einer immer noch Megacaps, aber eben etwas breiter. Und das Zweite ist eben, sind die hohen Investitionen im KI-Bereich gerechtfertigt und verbreitert sich auch noch der KI-Bereich? Geht das also noch eine Stufe weiter? Also anders gesagt, über KI hinaus, nämlich in Infrastruktur und so weiter. Ja, und wenn ich ein bisschen breiter gehen will, wie kann ich das machen? Wenn ich das Risiko der Megacaps vielleicht ein bisschen ausschließen will, wie kann ich das Handeln spielen? Ja, es gibt, und das hatten wir ganz am Anfang auf der ersten Grafik ja schon gezeigt, den MSCI USA, den haben wir jetzt beispielhaft gezeigt. Und man kann auch sagen, dass der MSCI USA etwa genauso läuft in der Performance-Wertentwicklung wie der bekannte S&P 500. Und was wir hier nochmal auf dieser Grafik unterteilt haben, sind zum einen der MSCI USA, dann der MSCI Megacap und der MSCI USA Ex Megacap. Und da sieht man, wie unterschiedlich die Struktur ist. Denn für viele Anlegerinnen und Anleger stellt sich natürlich die Frage, habe ich vielleicht ein Klumpenrisiko? Habe ich vielleicht zu viele Tech-Werte? Gerade das, was du eben schon angemerkt hast und auch erfragt hast, wie sieht das im KI-Bereich aus? Und da kann man eben sehen, dass man, wenn man sich breiter aufstellen möchte, auch vor dem Hintergrund der erwarteten Nettogewinne, man sich einfach eine Balance treffen sollte oder versucht, das Portfolio so auszurichten, dass du auf der einen Seite die Megacaps hast, auf der anderen Seite auch die Ex-Megacaps, um einfach breiter aufgestellt zu sein, um eben auch im Finanzsektor aufgestellt zu sein. Industriewerte, die zunehmend eine Rolle spielen, gerade letztlich Caterpillar hat ja sehr überzeugende Zahlen auch geliefert. Wir nennen hier normalerweise keine Einzelwerte. Warum habe ich das in diesem Fall getan? Weil Caterpillar eigentlich mehr dann dafür steht, was auch Rechenzentren anbetrifft, nämlich große Bautätigkeiten. Es gibt auch andere Unternehmen noch, aber dass man eben versucht, diese breite Entwicklung mitzunehmen und nicht nur dieses Klumpenrisiko, nicht nur das Risiko im Bereich KI und Tech-Werte. Und ich kann das umsetzen mit Ex-Megacaps oder ich gehe in gleichgewichtete Indizes. Wie sieht es damit aus? Das ist noch eine andere Möglichkeit. Auch das haben wir hier einfach mal mitgebracht, sowohl über 5 Jahre als auch über 1 Jahr. Und was ihr hier seht, ist einmal der S&P 500, so wie man ihn kennt mit seinen 500 Werten. Und dann den gleichen Index, gleiche Anzahl von Aktien enthalten, aber eben diese regelmäßig gleichgewichtet. Das heißt, da hat dann jede Aktie das gleiche Gewicht. Und das bedeutet, zumindest an den Rücksätzen, an den Rebalancing
Rebalancing-Termin. Und das bedeutet natürlich, dass das Portfolio dadurch etwas ruhiger ist. Denn die starken Schwankungen, gerade auch der Megacaps, wirken sich da oder können sich dort etwas weniger auswirken. Und so kann man natürlich das eigene Portfolio etwas breiter aufstellen und auch etwas beruhigter aufstellen, weil man eben von den Schwankungen der Einzeltitel nicht so stark betroffen ist. Und wenn man jetzt mal die Megacaps außen vor lässt, dann muss man ja auch über Speicheraktien sprechen. Die waren sehr volatil, sehr stark gestiegen. Dann die starke Korrektur, jetzt wieder eine Erholung. Wie ist das denn einzuschätzen? Ja, es ist das, was ich eben schon mal kurz angetextet hatte, dass eben KI ein bisschen weitergeht. Also nicht mehr nur KI an sich, sondern auch die Infrastruktur dahinter. Und ganz wesentlich sind natürlich, wie man in den letzten Wochen beobachten konnte, die Memory-Chips oder Speicherchips. Dann Rechenzentren spielen eine große Rolle. Aber das geht noch eine Stufe weiter bis eben hin zur Energieversorgung. Das ist auf der einen Seite ein sehr spannendes Thema. Auf der anderen Seite ein sehr komplexes Thema und ich glaube, dazu könnten wir sogar extra mal was machen, wenn du mich wieder einlädst, um ganz speziell auch zu gucken, was sind die Eigenheiten von Speicherchips, von Memory-Chips, auf was sollte man achten, wo lohnt sich das im Portfolio, aber das ist dann, glaube ich, etwas umfassender. Ich komme gerne auf dich zurück, machen wir gleich bei der nächsten Sendung. Sprechen wir nochmal über den MSCI World. Der hat ja eine breite Abdeckung, aber auch einen großen US-Schwerpunkt. Wie kann man das in seinem Portfolio abbilden, dass das nicht zum Risiko wird? Also zurzeit ist es so, dass im MSCI World oder auch im MSCI All Country World der Anteil der USA weit über 60% liegt, rund 65% im MSCI ACWI, wie er ja gerne abgekürzt wird, All Country World Index, der dann eben 24 Schwellenländer und 23 industrialisierte Länder abbildet oder die Wertentwicklung der Aktien in diesen Ländern. Und auf der anderen Seite ist natürlich in dem MSCI World, den du nanntest, da sind es dann entsprechend die 23 Industrieländer. Da ist das Gewicht sogar noch etwas höher, bei etwa um 74%. Und die Frage in der Tat, die du aufgeworfen hast, stellen sich viele Anleger, wie kann ich das doch ein bisschen anders aufstellen, wenn ich persönlich glaube, dass der US-Anteil zu hoch ist. Die einfachste Methode ist natürlich, den MSCI World oder MSCI All Country World ex-USA zu nehmen und dann je nach eigener Einschätzung die USA beizumischen oder eben eine ganz andere Methode zu wählen. Und auch das haben wir euch hier mal mitgebracht. Und zwar zu sagen, ich richte meine Strategie, ich richte den Index nach dem Weltbruttosozialprodukt aus. Was heißt das? Ich gehe hin, gucke mir die Länder an, die in dem Index, wie eben schon beschrieben, enthalten sind und gucke dann genau, wie ist der Anteil der einzelnen Länder am Weltbruttosozialprodukt. Also das nennt man auf Neudeutsch GDP-weighted. Und dann bekommt man natürlich eine andere Gewichtung als bei der reinen Marktkapitalisierungsgewichte, die es zum Beispiel in einem MSCI World ist oder hier haben wir den FTSE All World genommen. Bitte wundert euch nicht, dass da unten eine blaue Linie gezeigt ist, die man nicht sieht, aber der MSCI All Country World läuft praktisch genauso wie der FTSE All World. Somit ist das zu erklären. Aber man sieht hier auch schon, dass es durchaus natürlich eine andere Wertentwicklung gibt, die auch einfach damit zu tun hat, dass bei dem GDP-weighted, also bei dem angepassten sozusagen Bruttosozialprodukt, Bruttoinlandsprodukt angepassten oder gewichteten Index es einfach deshalb auch eine andere Aufstellung geben muss, weil du zunächst auf die Länder guckst, wie vorhin schon mal beschrieben. Und da ist China als Beispiel die zweitgrößte Volkswirtschaft und hat damit natürlich eine andere Bedeutung, als sie das hat, wenn man das nur rein nach Marktkapitalisierung macht. Also die Schwellenländer sind dann da mit drin. Ja, die Schwellenländer sind da mit drin. Das ist der All Country World. Und wir haben, das ist einfach auch eine Methode, um das Portfolio einfach das auszurichten und etwas weniger US-Anteil zu haben, wenn gewünscht. Jetzt hatten wir am Eingang gesagt, dass die Analysten eigentlich sehr negativ waren, was den amerikanischen Markt betrifft. Wir haben trotzdem eine starke Erholung gesehen. Geht es überhaupt ohne US-Aktien oder ist das sogar ein Risiko, wenn ich sie ausschließe aus meinem Portfolio? Ich glaube, darauf kann man nur eine zweiteilige Antwort geben. Die eine ist, kurzfristig, ja, sehen wir sehr hohe Bewertungsniveaus und die berechtigte Frage ist, wie auch eben schon einmal diskutiert,
werden die Investitionen, die nicht nur im KI-Bereich, sondern auch in anderen Bereichen getätigt, werden die durch die entsprechenden Unternehmensgewinne gerechtfertigt, stimmt also die Rendite. Und da kann man natürlich bei dem Bewertungsniveau sicherlich die Frage stellen, ob das momentan so ist. Der Langfristanleger kommt unserer Überzeugung nach an den USA als Anlageland, als der führenden Nation in vielen Bereichen. Jetzt sind wir auch wieder beim Tech-Bereich, aber es gibt ja auch andere Bereiche, in denen die USA führend sind. Im Grunde genommen langfristig nicht vorbei. Die Frage, und deshalb nochmal danke, dass du das Thema aufgebracht hast, GDP-weighted, also gewichtet nach BIP, nach Bruttoinlandsprodukt, ist eine Methode, um eben die Länder anders zu gewichten und dadurch auch den US-Anteil etwas zu begrenzen, um eine Vorstellung zu geben. Wir haben eben darüber gesprochen, ein All-World-Index hat so um die 65% Gewichtung in den USA und einer nach GDP gewichtet, nach Bruttoinlandsprodukt gewichtet von etwa 42%. Das ist also deutlich abgemildert, aber im Grunde genommen muss man sagen, ganz ohne USA würde man sich als Anlegerin und Anleger langfristig eher schwer tun. Also diese Meinung teile ich mit dir. Ohne USA geht es nicht, aber man muss auf die Klumpenrisiken achten, nicht zu viel USA im Depot haben. Vielen Dank für deine Einschätzung. Und wenn ihr auch der Meinung seid, dass die USA ins Depot gehört, dann müsst ihr schauen, dass ihr keine Klumpenrisiken habt. Also beachtet das, breit streuen, vielleicht auch ein paar Kerninvestments eher weltweit streuen. So viel heute zu unserer Sendung. USA, beim nächsten Mal gehen wir mehr auf die Tech-Aktien ein, auf die Speicherchip-Aktien. Und wenn euch das Video gefallen hat, dann gebt uns gerne einen Daumen hoch oder hypt das Video. Bis bald. Ciao, ciao.